Willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Mein Name ist Thomas Züllich. Ich wohne seit 2009 in Norwegen und arbeite aber schon seit 2001 in Skandinavien. In diesem Video geht es um eines der wichtigsten Dinge in Skandinavien und Norwegen, und das ist Kaffee, den man auf dem Lagerfeuer macht. Was das mit Pinien, ich sitze in einem schönen Pinienwald, was das mit Pinien zu tun hat und mit dicken Harleys. Das kann man direkt im See holen. Alles Trinkwasser hier. Dann das Feuer angefacht, ordentlich gepustet und dann kann das Wasser in der Kaffeekanne aufs Feuer draufgestellt werden. Während man wartet, bis das kocht, kann man dann schon mal den Kaffee mahlen. Das riecht so gut. Oi, unglaublich. Zum Thema Pinien. Frische Pinienzweige, die Sprösslinge, die Rinde von denen, die gibt einen guten Geschmack ab. Und dafür macht man so ein Zweigelchen sauber, bricht die Rinde etwas auf und steckt das dann in die Kanne vorne rein. So wird das dann mitgekocht auf dem Feuer. Wenn das Wasser dann kocht, nimmt man die Kanne von dem Feuer, gibt den gemahlenen Kaffee dazu, rührt das dann um. Jetzt geht es darum, die Bitterstoffe auszudampfen. Das heißt, man kocht es dann noch 3-mal auf, heißt es. Ja, also ich gucke einmal danach, dass es aufhört zu schäumen. In der Regel sind das 3-mal. Man muss aufpassen, dass man es nicht überkocht. Aber wenn dieser Schaum oben weg ist, dann sind diese Bitterstoffe ausgedampft. Also das könnt ihr auch schmecken, das merkt man sofort. So, das Ästchen raus und ganz vorsichtig ausgegossen. Da ist ja das ganze Kaffeepulver noch am Rumschweben drin. Und ein Trick, um diese Kaffeekörner da auszufällen oder nach unten sinken zu lassen, ist, dass man die erste Tasse wieder zurückkippt. Oder einen Schluck kaltes Wasser oder schnell hochheben oder was auch immer. Da hat jeder so seine Tricks. Das ist jetzt der erste Pinienkaffee draußen, Bollkaffee dieses Jahr. Oh, mal gucken. Oh, unglaublich. Ja, ich könnte euch jetzt, ja, diese Tassen hier übrigens, die nennt man Koks. Koksa, das ist ein finnisches Wort eigentlich oder so, glaube ich. Die Lappen, also die Rentierhirten, die sagen Koks dazu, Koksa. Der Norweger sagt Türkopp, also eine Tasse, um die mit auf die Wanderung oder auf die Tour zu nehmen. Und die richtigen, die sind handgemacht und so. Die kosten ein bisschen was, aber die sind klasse. Also braucht man eigentlich auch nicht spülen. Darum geht es ja immer wieder. So, und diese Kanne hier, die typische Bollkanne, die gibt es in 0,7 Liter. Das ist die kleine hier. Die war schon rund um den ganzen Globus mit mir. Ich kann mich entsinnen an, naja, ich will euch jetzt nicht mit Kriegshistorien langweilen, aber das Ding, und die darf man nicht putzen. Der ganze Ruß, der hier drauf ist, das ist Historie. Wichtig. Also nicht sauber wienern. Um Gottes Willen. Ja? Der Kaffee bleibt dann auch länger warm. So, und ja. Ja, und zu dem Kaffee dann klasse Apfelkuchen. Den Apfelkuchen, den habe ich im Omnia gemacht und geht ganz einfach. Halbe Tasse geschmolzene Butter, halbe Tasse Zucker, 3 Eier. Das ordentlich verquirlen, dass da ordentlich Luft reinkommt. Dann eine halbe Tasse Wasser dazu, also immer die gleichen Verhältnisse, immer die gleiche Tasse nehmen. Ja? Dann noch ein bisschen Vanillezucker, einen Teelöffel oder 2, ich glaube eher 2 Teelöffel mit Backpulver. Und dann so viel Mehl, dass es halt ja, ein dicker Pfannekuchenteig, so ein ordentlicher Pfannekuchenteig. Nicht, also der muss noch flüssig sein. So, und dann kippt man das in diese Form dann rein, in diesen Omnia-Ofen und dann die Äpfelscheiben oben drauf und ein bisschen Rosinen. Und einen Schluck Rum nicht vergessen. Das ist jetzt der Geheimtipp. Aber jedes Mal, wenn ich Kuchen backe,
kommen dann Leute. Ja, ist ganz verrückt. Diesmal kamen sie auf dicken Harleys angefahren. Und die waren begeistert. Die waren froh über den Kohlen. Weil bei 4, 5 Grad Lufttemperatur auf dem Moped, das ist kalt. Aber Spaß hatten wir. Super nettes Volk und also super nette Leute. Ja, klingt ja geil, so eine Harley, oder?